Am vergangenen Wochenende fand in Neuwied das 37. Deichstadtfest statt. Einige Besucher kommen schon seit Jahren zum Deichstadtfest, um gemeinsam mit Freunden gesellige Stunden zu verbringen. Andere kamen wiederum, um ganz gezielt die ein oder andere Band zu sehen. Schließlich hatten die Veranstalter das Musikfest wieder mit einigen Hochkarätern bestückt. Höhepunkt war der Samstagabend, der Tausende von Besuchern zum Fest in die Innenstadt lockte. Je nach Geschmack wurde vor der Bühne mitgerockt und geschwitzt oder sich in einem der zahlreichen Biergärten, Bars oder Cocktailbars niedergelassen. Und während die großen Besucher sich die Musik anhörten, konnten sich die Kleinen bei verschiedenen Spielen austoben. Den Schlagerfreunden wurde von der jungen Karo aus Tirol und anderen Acts eingeheizt. Das Alternativprogramm bot auf den anderen drei Bühnen Jazzmusik, Rock und das Beste aus den Staaten. Während auf Bühne 3 Texas Renegade Country Musik spielten, packten die Country-Fans ihre Stiefel aus und ließen die Schuhsohlen glühen. Aber auch Rockbands kamen auf ihre Kosten. Give It Away begeisterte die Anhänger der Red Hot Chili Peppers in Neuwied.